Hallo zusammen, hier sind wir wieder auf unserem Trip durch die Osttürkei. Heute werden wir uns Ishak Pascha Palast anschauen und davor aber noch in der ehemaligen armenischen Stadt Ani vorbeischauen. Wenn ihr im Hintergrund mal schaut, hier sieht man schon den Ararat, den höchsten Berg der Türkei mit über 5000 Metern. Jetzt fahren wir da mal hin, in einer halben Stunde sind wir da. Freuen wir uns. Bis gleich. Auf dem Weg von Kars nach Ani und weiter nach Doğu Beyazıt ist der Ararat immer im Blick. Majestätisch erhebt er sich mit seinen über 5000 Metern über der anatolischen Hochebene, die selbst ja schon fast 2000 Meter hoch liegt. Auf einem Plateau am rechten Ufer des Akurian, der Türkei und Armenien trennt, gelegen, befinden sich die spektakulären Ruinen der verlassenen Stadt Ani, die seit 2016 UNESCO-Welterbe ist. In der Antike war Ani als uneinnehmbare Festung bekannt. Ani war seit ihrer Gründung im Jahr 961 eine lebendige Metropole mit vielen Kirchen und über 100.000 Einwohnern, die sich im Mittelalter zu einem Knotenpunkt des Karawanenhandels entwickelte. Als Hauptstadt des armenischen Königsreichs entwickelte sie sich zu einer der größten und schönsten Städte Westasiens und war für sein politisch-religiöses und kulturelles Leben, seinen Handel und sein Kunsthandwerk berühmt. Ani war die führende Stadt Armeniens bis ins 14. Jahrhundert hinein. Weil Handelsrouten sich dann aber verlagerten, war ihr Niedergang nicht mehr aufzuhalten. Wir haben gerade festgestellt, dass wir über einen Pass gefahren sind, der 2644 Meter hoch war. Das war der bisherige Rekord, nachdem wir vorher mal 2500, 2300 hatten. Also es geht schon ganz schön hoch rauf.
Hallo, da sind wir wieder. Heute eine Folge über den Ishak-Pascha-Palast. Seht ihr hier unten im Hintergrund von einem osmanischen Pascha, Ishak-Pascha. Ende des 17. Jahrhunderts irgendwie gebaut, hat aber 100 Jahre gedauert, bis der fertig wurde. Liegt oberhalb von Doyu Beyazid, das ist da links unten. Und jetzt schauen wir einfach mal den Palast an. Viel Spaß! Der Ishak-Pascha-Palast liegt auf einer Höhe von etwa 1900 Metern und ist ein beeindruckendes Beispiel osmanischer Architektur aus dem 18. Jahrhundert. Er kombiniert osmanische, persische und armenische Stile. Der Palast besteht aus mehreren Bereichen, darunter eine Moschee, ein Harem und Verwaltungsgebäude. Besonders beeindruckend ist die aufwendig verzierte Fassade und das kunstvolle Steindekor. Vom Palast aus liegt die Grenze zum Iran nur etwa 15 Kilometer entfernt. Seine Lage in der Nähe der alten Seidenstraße unterstreicht die historische Bedeutung als strategischer Punkt im Handelsnetzwerk zwischen dem Osmanischen Reich, Persien und anderen Regionen. So, jetzt haben wir Ishak-Pascha-Palast hinter uns gelassen und sind auf dem Weg nach Van, wo wir einige Sehenswürdigkeiten anschauen werden. Da freuen wir uns auf jeden Fall drauf. Jetzt sind es ca. 170 Kilometer zu fahren, bis wir dort ankommen. Wunderbares Wetter. Bis zum nächsten Mal.